Fickdring. Seit heute sind Pläne bekannt, dass die Kärntner Milliardärin Ingrid Flick die Verlegung der Süduferstraße finanziert. Für Flick bedeutet die Verlegung direkt hinter ihrer Villa mehr Ruhe und einen größeren Privatbereich am See. Das Land bekommt mit der neuen Straße auch einen eigenen Radweg. Das ist das besagte Areal am Südufer des Wörthersees bei Dellach. Dieser Straßenabschnitt soll nach hinten verlegt werden um knapp 100 Meter. Möglich macht diese großzügige Umfahrung erst das Geld von Milliardärin Ingrid Flick. Hier also, wo sich jetzt noch Radfahrer die vielbefahrene Straße ohne Radweg entlangquälen, dieser Abschnitt wird dann spätestens in 2 Jahren zum Privatgrund von Ingrid Flick dazugehören. Die Umfahrungsstraße soll dann einen eigenen, von der Hauptstraße getrennten Radweg erhalten. Jetzt ist es eng, ja, aber wenn es wirklich kommt, so wie sie wollen, dann ist ja die Straße um, was ich gelesen habe, und dieser eigene Radweg. Für das warte ich schon dafür. Weil Südufer-Straßen ist ja eh schwer mit den Radwegen. Teilweise ist er, teilweise er nicht. Gell? Einstimmig haben die Regierungsmitglieder gestern dieser Umfahrung zugestimmt. Es sei eine Win-Win-Situation, betont Landeshauptmann Gerhard Dörfler heute. 4 Millionen Euro würde die Milliardärin selbst bezahlen, um den Bau zu ermöglichen. Um 1,5 Millionen Euro würde sie dann die alte Straße kaufen. Geld, das dem weiteren Ausbau des Süduferradweges Richtung Felden zugutekommen werde. Wir haben Details geplant, dass es ca. eine 900 Meter lange Umfahrung dieser Objekte geben wird, dass dort auch ein ca. 170 Meter langer Tunnel errichtet wird, dass wir keine zu starke Steigung haben, dass dort auch parallel dazu ein Radweg geführt wird, dass eine Aussichtsplattform errichtet wird für die Radfahrer dort, dass man den See auch entsprechend genießen kann. Im Herbst 2013 soll Baubeginn sein. Wir bleiben am Wörthersee und auch bei Ingrid Flick. Sie hat gestern zu einem Sommerfest geladen. Auch Kärnten heute war dabei. Außerdem haben wir das FBK-Familienfest in Greifenburg und die Villacher Fasching.